Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Rowenta RO6373. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Rowenta RO6373 beim Saugen komische Geräusche macht, könnte das auf ein Problem mit dem Motor oder dem Filter hinweisen. Oftmals sind es Verstopfungen oder Abnutzung, die solche Geräusche verursachen. Wenn du das Problem nicht zeitnah behebst, kann das zu weiteren Schäden führen und die Lebensdauer deines Geräts verkürzen. Für diese Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen Torx-Schraubendreher, eine Zange, einen Ersatzmotor und einen neuen Filter. Achte darauf, dass du alles zur Hand hast, bevor du mit der Reparatur beginnst. Zuerst musst du den Staubsauger vom Stromnetz trennen. Öffne dann das Gehäuse vorsichtig mit dem Kreuzschlitzschraubendreher. Achte darauf, dass du die Schrauben an einem sicheren Ort aufbewahrst. Nachdem du das Gehäuse geöffnet hast, kannst du den Motor lokalisieren, der wahrscheinlich das Geräusch verursacht. Überprüfe den Motor auf sichtbare Schäden oder Ablagerungen. Um ihn zu entfernen, löse die Torx-Schrauben, die ihn halten, und ziehe den Motor heraus. Denk daran, die Kabel vorsichtig zu trennen, um keine anderen Komponenten zu beschädigen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Setze den neuen Motor ein und schließe die Kabel wieder an. Achte darauf, dass alles sicher sitzt, bevor du die Schrauben wieder festziehst. Überprüfe auch den Filter und tausche ihn aus, falls nötig. Jetzt kannst du das Gehäuse wieder schließen und die Schrauben festziehen. Vergewissere dich, dass alles richtig sitzt und keine Teile lockern. Um zu testen, ob der Staubsauger jetzt funktioniert, schließe ihn wieder ans Stromnetz an und schalte ihn ein. Achte darauf, ob die komischen Geräusche verschwunden sind. Um zukünftige Probleme zu vermeiden, halte den Staubsauger regelmäßig sauber und überprüfe die Filter. Achte darauf, keine großen Gegenstände aufzusaugen, die den Motor beschädigen könnten. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.